Der originale Zombie von 1934. Ein Cocktail neben dem, der Long Island Ice-Tisch schwach aussieht. Als erstes brauchen wir einen Shaker mit Eis. In diesem kommen 45ml Goldener Rum, gefolgt von 45ml Dunklen Rum. Jetzt kommen 30ml Demerauer Rum. Wenn ihr den nicht zur Hand habt, könnt ihr einfach mehr des Dunklen Rums dazugeben. 15ml Falernum, 15ml Zimtsirup, 30ml Grapefruit Saft, 7,5ml Grenadine, 5ml Perno und zum Schluss für die Säure 20ml Limettensaft und noch 2-3 Dashes Angostura Bitters. Das alles shaken wir einmal kräftig durch und sahen in so ein cooles Tiki-Glas ab. Als Dekoration noch eine Grapefruit-Scheibe und fertig ist.